أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In der letzten Freitagsansprache habe ich bei der Erwähnung der Gefährten über Hazrat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu gesprochen. Und weil es sehr viele Überlieferungen gab und von ihnen und von anderen sind einige, die ich noch erwähnen möchte. Über Hazrat Abdullah bin Mas'ud sagten die älteren Gefährten, dass Abdullah bin Mas'ud in der Beziehung zu Gott und in der Nähe zu Gott eine besondere Stellung innehatte. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat einige Gefährten auserkoren, dass sie die anderen Gefährten durch ihr Vorbild erziehen sollen. Unter ihnen war auch Hazrat Abdullah bin Mas'ud. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagt, dass man die Praxis von Hazrat Abdullah bin Mas'ud anschauen und danach handeln soll. Hazrat Abdullah bin Mas'ud hatte auch eine besondere Liebe zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. In einer Überlieferung heißt es, es gibt verschiedene Überlieferungen, die von verschiedenen Gefährten überliefert wurden. Es heißt, dass er im Inneren dass die Anwesenheit mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ihn im Inneren zu einem rechtschaffenen, frommen Menschen gemacht hat. Er hat immer konzentriert das Gebet verrichtet. Er hat das freiwillige Fasten am Montag und Donnerstag gefastet und hat aber auch immer gedacht, dass er wenig fastet. Er sagt, ich faste deshalb nicht mehr als diese 2 Tage, weil dann im Tahajjud-Gebet ich eine Schwäche verspüre. Und ich möchte das Recht der freiwilligen Gebete und des Tahajjud erfüllen. Deshalb sagte er, dass er dem Gebet Vorrang gewährt hat, dem Fasten. Einmal sagte der heilige Prophet,
nach einer kurzen Ansprache zu Hazrat Abu Bakr, dass er einige Worte an die Personen halten soll. Er sagte etwas, hielt eine Ansprache, dann sagte der Heilige Prophet, Hazrat Umar soll eine Ansprache halten. Dann nach ihm sagte er zu einem anderen, dass er eine Ansprache halten soll. Und er hielt eine sehr lange Ansprache und der Heilige Prophet sagte, gut, setz dich bitte hin. Und dann sagte der Heilige Prophet, dass Hazrat Abdullah bin Mas'ud nach vorne kommen soll. Und Hazrat Abdullah bin Mas'ud hat Allah Lob gepriesen. Er sagte, Allah ist unser Herr und der Koran ist unsere rechte Leitung und die Kaaba ist unsere Gebetsrichtung. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ist unser Prophet. In einer anderen Überlieferung heißt es, er sagte, wir sind zufrieden, dass Allah unser Herr ist und der heilige Prophet unser Gesandter, und damit sind wir zufrieden und ihre Zufriedenheit ist unsere Zufriedenheit. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war sehr erfreut. Hazrat Ali, als er nach Kufa ging, war er in der Versammlung, die dort stattfand, wurde auch über Hazrat Abdullah bin Mas'ud gesprochen. Es wurde gesagt von einigen Personen, dass wie Hazrat Abdullah bin Mas'ud eine solch noble Person war. Und wir haben keinen anderen, frommeren und rechtschaffeneren Menschen als ihn gesehen. Und Hazrat Ali, der Anhu, sagte, ich schwöre bei Gott und frage euch, sagt wahrhaftig, dass ihr dies wahrhaftig ausspricht als Zeugen. Und sie sagten, ja, das ist die Wahrheit. Und Hazrat Ali Anhu sagte, ja, dies ist auch meine Meinung und sogar viel besser als diese Meinung, sondern ich halte ihn noch für einen besseren Menschen. Hazrat Abdullah bin Mas'ud war in der Bruderschaft mit Hazrat Zubair und hat seine Pflichten verantwortungsvoll erfüllt. Und er hat gesagt, dass nach seinem Tode Hazrat Zubair und sein Sohn die Erben seines Vermögens sein werden. Es heißt, dass Hazrat Abdullah bin Mas'ud die Hose von einem anderen Gefährten sah, dass diese unterhalb der Knöchel war, und er sagte, schieb sie ein bisschen oberhalb der Knöchel. Und hat die Menschen auch darauf hingewiesen, sich gut zu kleiden und hat ihn demütig ihn dazu gebittet. Und die andere Person jedoch war sehr erzürnt und hatte nicht gesehen, dass er in einer bescheidenen Art und Weise dies gesagt hat. Und als Hazrat Umar dies erfuhr, war er nicht erfreut über diese Tatsache, dass so mit Hazrat Abdullah bin Mas'ud gesprochen wurde. In den Überlieferungen heißt es, wie groß die
Gehorsamkeit und die Frömmigkeit von Hazrat Abdullah bin Mas'ud war. Der zweite Khalif sagt, sein Fortschritt war damit verbunden, dass wenn er ein Gebot vom heiligen Propheten hörte, sofort danach handelte. In den Überlieferungen lesen wir, dass Hazrat Abdullah bin Mas'ud, der zweite Khalif, berichtet dies, dass Hazrat Abdullah bin Mas'ud zur Versammlung zum heiligen Propheten gegangen ist und er war in der Nähe der Versammlung, als er die Stimme des Propheten hörte, die sagte, setzt euch. Und es ist ersichtlich, dass es eine große Menge war und er dann gesagt hat, setzt euch. Und Hazrat Abdullah bin Mas'ud war noch nicht angekommen, als er die Stimme des Propheten hörte und sofort setzte er sich hin und kroch wie Kinder kriechen zu der Moschee. Und diese Gehorsamkeit zeigt, wie hoch seine Rechtschaffenheit war. Und jemand kritisierte dies und sagte, dies ist doch falsch und ein unwissendes Verhalten, weil dies ja nicht an diejenigen gesagt wurde, die noch nicht an der Versammlung teilgenommen haben. Doch das ist die hohe Gehorsamkeit, der Grad an Gehorsamkeit, die wichtig ist für den Fortschritt einer Nation. Und es wurde gesagt, was war der Nutzen, dass man schon auf der Straße sich gesetzt hat? Warum hast du dies getan? Der heilige Hazrat Abdullah bin Mas'ud sagte, ja, ich hätte dies tun können. Ich hätte, wenn ich in der Moschee angekommen wäre, dies getan. Doch es hätte sein können, dass ich in dem Moment verstorben wäre. Und dann hätte ich diesem einem Gebot des Propheten nicht Folge leisten können. Also er sagte, ich habe dieses Gebot gehört und wenn ich verstorben wäre und dies nicht erfüllt hätte, dann wäre es dies aufgeschrieben worden, dass ich dieses eine Gebot nicht erfüllt habe. Deshalb fand ich es notwendig, dies zu tun. Das waren die Menschen, die so detailliert die Gebote beachtet haben. Der zweite Khalif sagt weiter, es ist die Begebenheit von Hazrat Abdullah bin Mas'ud, dass Hazrat Usman radhiyallahu anhu einmal in der Hajj in Mekka 4 Rak'at verrichtet hat. Der heilige Prophet hat stets 2 Rak'at verrichtet, weil er ein Reisender war. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu, als er in seiner Zeit als Khalifa nach Mekka ging, hat auch 2 Rak'at verrichtet. Auch Hazrat Umar radhiyallahu anhu haben Qasr Namaz verrichtet, weil sie auf einer Reise waren. Aber Hazrat Usman radhiyallahu anhu hat 4 Rak'at geleitet und einige Menschen fragten nach und es herrschte Lärm, wieso dies getan wurde. Und es wurde gesagt, dass Hazrat Usman die Praxis des heiligen Propheten verändert hat und
die Personen kamen zu ihm und fragten, wieso haben Sie 4 Rakat verrichtet? Er sagte, ich habe darüber nachgedacht, dass viele Menschen, die sehr weit entfernt wohnen, den Islam angenommen haben. Und viele davon, die nun nach Mekka kommen, wissen nicht genau die Lehre des Islam. Sie schauen nur nach unserer Praxis, was wir tun, was wir alte Gefährten tun. Und wenn sie sehen, wie wir handeln, so werden sie auch weiterhin handeln und werden denken, das ist das Gebot des Islams. Diese Menschen kommen sehr selten nach Medina, sie sehen nicht, wie wir dort beten. Deshalb dachte ich, dass ich, wenn ich 2 Rakat verrichte und das Qasr Namas verrichte, dann werden sie, diese Personen, wenn sie zurück zu ihren Orten gehen, sagen, dass sie gesehen haben, dass nur 2 Rakat verrichtet werden und genau das der Islam sagt. Und wenn diese Menschen dies in ihren Orten erzählen werden, dann werden die Menschen vor Ort nicht wissen, wieso nur 2 Rakat verrichtet wurden. Und dann kann es sein, dass es eine Neuerung im Islam gibt und Menschen anders das Gebet verrichten. Deshalb habe ich, um ein Vorbild zu zeigen, dies getan. Und auf die Frage, warum für mich persönlich die 4 Rakat auch richtig waren, er sagte, ich habe hier in Mekka geheiratet und die Heimat der Frau ist auch gleichzeitig die Heimat des Ehemannes. Meine ganze Schwiegerfamilie befindet sich in Mekka. Deshalb fand ich es als richtig, auch die 4 Rakat hier in Mekka zu verrichten. Somit hat Hazrat Usman anhu 4 Rakat verrichtet und dies so begründet, dass Menschen außerhalb Mekkas nicht eine falsche Praxis erkennen, beziehungsweise dies falsch verstehen. Und es war eine sehr tiefgründige Aussage, die meisten Sahabas sagten nichts und haben dies verstanden und erkannten dies. Doch andere, die dies nicht verstanden haben, riefen hinaus und sagten, der Hazrat Usman hat die Praxis des heiligen Propheten verändert. Einige davon gingen auch zu Hazrat Abdullah bin Mas'ud und sagten, haben Sie gesehen, was heute geschehen ist? Der heilige Prophet hat anders gehandelt und wie hat nun Hazrat Usman gehandelt? Sie sagten, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat während der Hajj, als er nach Mekka kam, nur 2 Rakat verrichtet und geleitet. Hazrat Abdullah bin Mas'ud anhu sagte, es ist nicht unsere Aufgabe, eine Fitna, eine Unruhe entstehen zu lassen. Hazrat Usman hat es aufgrund einer besonderen Weisheit dies getan. Deshalb solltet ihr keine Unruhe entstehen lassen. Und er sagte, ich habe auch hinter ihm 4 Rakat verrichtet. Aber nach dem Gebet habe ich meine Hände erhoben und gebetet und gesagt, dass Allah Ta'ala von diesen 4 Rakat, die nur diese 2 Rakat erfüllen soll und annehmen soll, die 2, die auch der heilige Prophet immer verrichtet hat, und die anderen 2
sollen nicht gezählt werden. Das ist diese Liebe zum heiligen Propheten. Ihm war es nicht wichtig, dass er mehr Segen erhält durch diese weiteren 2 Rak'ats. Er wollte genau die Segnungen der 2 Rak'ats des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Er hat auch Gehorsamkeit gezeigt, hat aber auch auf seine eigene Art und Weise dies mit Allah angesprochen und zu Allah gebetet. Und er fleht, dass die 2 Rak'at, die der heilige Prophet immer verrichtet hat, nur diese auch für ihn als geltend zählen sollen. Hazrat Musleh Maud sagt auch, dass hierbei auch eine besondere Gehorsamkeit gegenüber dem Khilafat zu erkennen ist. Er wusste nicht, warum Hazrat Usman dies getan hat. Viele gehen zu ihren Frauen, zu den Orten ihrer Frauen, zu ihren Kindern und sehen dies nicht als Reise an. Und diese Sorgfalt und Vorsicht von Hazrat Usman, dass andere keinen durch ihren schwachen Glauben nicht eine falsche Lehre internalisieren, hat dies eine besondere Gottesfurcht und besondere Gabe von Hazrat Usman gezeigt. Und Hazrat Abdullah bin Mas'ud, sein Vorbild ist hier erkennbar, dass er Gehorsamkeit dem Khilafat gezeigt hat, die 4 Rak'at verrichtet hat, danach betete und die Liebe zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erkenntlich machte. Nun, die Sahaba waren nicht besonders gebildete Personen, die meisten von ihnen waren Analphabeten, aber diese Menschen haben die Welt verändert, die damalige Welt verändert und sind obsiegt. Dies geschah durch ihre Gehorsamkeit und ihre Liebe zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Durch diese Überlieferung sehen wir die Gehorsamkeit und die Liebe zum heiligen Propheten von Hazrat Abdullah bin Mas'ud. Und deshalb hat auch der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gesagt, dass die Praxis von Hazrat Abdullah bin Mas'ud gefolgt werden soll. Und dies ist die Praxis, die für jeden Ahmadi eine Richtschnur ist. Einmal hat Hazrat Umar nachts eine Karawane getroffen. Er sah nicht genau, welche Personen anwesend waren. In dieser war auch Hazrat Abdullah bin Mas'ud. Hazrat Umar sandt eine Person und fragte, dass er fragen soll, von wo diese Menschen kommen. Und Hazrat Abdullah bin Mas'ud sagte, Hajjul Amid, von weit entfernt. Und es wurde gefragt, wo geht er hin? Khana Kaaba, zur Khana Kaaba. Hazrat Umar sagte zu dieser Person, soll fragen, wer kann am meisten den heiligen Koran? Und in dieser Karawane war Hazrat Abdullah bin Mas'ud und er antwortete, und Hazrat Umar fragte, welcher Vers ist der erhabenste? Und Hazrat Abdullah bin Mas'ud rezitierte die Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Dann fragte Hazrat Umar, welcher Vers ist die geehrteste? Und er sagte, Inna Allah ya'amuru bil adli wal ihsane.
Und dann fragte Hazrat Umar radhiyallahu anhu, welche die allgemeine und in ihren Worten allgemeingültiger Vers ist. Und dieser Vers wurde von Hazrat Abdullah bin Mas'ud rezitiert. Danach wurde die Frage gestellt, welches ist der Vers, der eine besondere Angst und Furcht zeigt, und er rezitierte diesen Vers. Dann einen Vers über die Hoffnung, und dieser Vers wurde rezitiert. Und Hazrat Umar radhiyallahu anhu sagte, nach all diesen Sachen, als er dies gehört hatte, fragt er, ist bei euch etwa Hazrat Abdullah bin Mas'ud anwesend? Und von der Karawane hieß ja. Denn Hazrat Umar radhiyallahu anhu wusste, dass Hazrat Abdullah bin Mas'ud ein solcher Gelehrter war, und deshalb hat er es erkannt, dass dies nur er sein kann. In der Schlacht von Badr fragte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam den Gefährten, was sagt er, was wir über die Gefangenen, mit den Gefangenen tun sollen. Und Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu sagte, dies sind auch Verwandte von uns, es wäre gut, wenn wir diese vergeben. Hazrat Umar radhiyallahu anhu sagte, diese Menschen haben sie abgelehnt und ihnen Schmerz erbreitet und Schmerz zugefügt, und sie sollten diese töten. Hazrat Abdullah bin Mas'ud Hazrat Abdullah bin Mas'ud hat seine Meinung dazu abgegeben, und Hazrat Abdullah bin Mas'ud sagt, die Menschen haben darüber gesprochen, welche Meinung nun der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam bevorzugen wird. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam aus seiner Unterkunft wieder herauskam, sagte er, einige sind, deren Herzen sehr weich sind, einige sind, dessen Herzen sehr hart sind. Er sagte, Hazrat Abu Bakr dein Beispiel ist wie Hazrat Abraham. Dann sagte er auch, dass dein Beispiel auch gleich wie das Beispiel von Hazrat Abu Bakr auch gleichzeitig wie von Hazrat Isa von Jesus ist, dass er sagte, Jesus sagte, wenn du den Menschen strafen wirst, doch bedenke, dass dies doch deine Menschen, deine Lieben sind, und vergib ihnen. Und zu Hazrat Umar radhiyallahu anhu sagte er, und rezitierte einen Vers aus dem heiligen Koran, und das die besonders Härte zeigte, und sagte, dein Beispiel ist wie Moses. Und rezitierte einen Vers, in dem Moses hart gegenüber seinen Anhängern aufgetreten ist. Dann sagte er zu Hazrat Abdullah bin Mas'ud, entweder soll Fidya gegeben werden oder
ihnen soll Schaden zugefügt werden. Hazrat Abdullah bin Masud fragte nach einer Person, ob ihr vergeben werden kann. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach kurzer Überlegung überlegte kurz und Hazrat Abdullah bin Masud dachte, das wäre eine gewisse Unzufriedenheit und er war in solcher Furcht erstarrt und dachte, jetzt müsste er möglicherweise eine Strafe fürchten. Aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam stimmte diesem Vorschlag zu und sagte, diese Ausnahme von dieser einen Person soll getätigt werden. Aber dies zeigt, wie eine kleine Pause des heiligen Propheten ihn erschütterte und er dachte, dass der heilige Prophet solch große Unzufriedenheit zeigte. Ja, also Abdullah bin Mas'ud Salano erzählt auch, hat gewisse Überlieferungen des heiligen Propheten geäußert und als er diese sagte und überlieferte, war er in solch emotionaler Lage, dass seine Schüler sagen, dass er eine Überlieferung erzählte und als er dann sagte, ich hörte von dem heiligen Propheten und als er das sagte, erzitterte sein Körper. Und dann erzählte er die Überlieferung, aber dann sagt er gleichzeitig, möglicherweise hat er dies so formuliert und möglicherweise kann es auch sein, dass er es so formuliert hat, weil er in solch großer Angst und so eine Furcht hatte, dass er nicht etwas Falsches sagt. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte einmal, dass wenn jemand ihn eine falsche Angabe, falsch zitiert, er eine große Strafe erleiden wird. Er war in solcher Sorgfalt und Vorsicht, überlieferte er dann auch die Überlieferungen. In einer Überlieferung sagte er, Qala Rasulullahi, also der heilige Prophet sagte, und nach diesen Worten war er voller Schweiß und als er dann die Überlieferung vortrug, sagte er, er hat es entweder so formuliert oder so formuliert. Und einmal sagte er auch, ich möchte nicht, dass ich nach dem Tod auferstehe, sondern ich möchte vor dem jüngsten Tag, vor dem Gericht, dieses Gericht sollte mir erspart bleiben, weil er eine solche Furcht verspürte. Einmal war er erneut krank und ihm wurde gesagt, man hat sie nicht so sehr in Furcht gesehen wie bei dieser Krankheit. Und er sagte, ich weiß nicht, ob dies vielleicht, wenn ich sterben sollte, ich weiß nicht, ob ich in der Lage bin, dem jüngsten Gericht Gott entgegenzutreten, dass meine Handlungen dann deren Waage genommen wird, ob diese gut waren. Er war auch sein Testament, als er dies niederschrieb, fing er an mit Ar-Rahman Ar-Rahim, also er fing mit den Attributen Gottes an, dass er barmherzig und gnädig ist, somit, dass Gott ihm Gnade erweist und Barmherzigkeit zeigt. Und über sein
Leichentuch, wenn er sterben sollte, sagte er, er sollte besonders bescheiden sein und nicht sehr wertvoll. Und als er starb, wurde er in Jannatul Baqi beerdigt. Und nach der Beerdigung sah man am Abend, wo es fand die Beerdigung statt, und am nächsten Morgen sah man Wassertropfen auf diesem Grab, das viele Menschen, das zeigte, wie viel Trauer die Menschen verspürt haben und geweint haben vor seinem Grab. Es wurde nach seinem Tode gefragt, gibt es jemanden, der ähnlich wie Hazrat Abdullah bin Mas'ud ist nach seinem Tode, ein solcher Gelehrter, ein solch rechtschaffener Mensch? Und es wurde geantwortet, in meinem Wissen gibt es eine solche Person nicht mehr. Ich habe in einer Überlieferung heißt es, dass jemand sagt, ich habe niemanden solch einen, der sich vollkommen der Spiritualität hingegeben hat und jenseits orientiert war. Nun wird ein anderer Gefährte das Leben über eines anderen Gefährten vorgetragen, Hazrat Ubada. Er hatte einige Frauen und Töchter. Vor der Annahme des Islam war er 19 Jahre alt. Er hat in seiner Jugend den Islam angenommen und er wanderte nach Medina aus, auch die gesamte Familie, und ließ ihre Häuser in Mekka leer zurück. Und als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zurück auswanderte von Mekka nach Medina, dann hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam diesem Gefährten Hazrat Qadama eine Unterkunft zur Verfügung gestellt. Hazrat Qadama hat in den Schlachten teilgenommen mit dem heiligen Propheten. Er war stets dabei, und als Hazrat Usman radhiyallahu verstarb, es heißt, dass Usman bin Azum und Hazrat Qadama die Brüder waren von dieser Person, und dass die Tochter von Hazrat Usman bin Azum diese heiraten möchte. Und man war sehr zufrieden. Doch die Tochter wollte jemand anderen heiraten. Diese Angelegenheit wurde dem heiligen Propheten vorgetragen. Der heilige Prophet fragte Hazrat Qadama über dieses Rishta, über diese Heiratsangelegenheit. Er sagte, das ist die Tochter meines Bruders. Ich werde keine Schwäche zeigen für ihre Hochzeit, weil mein Bruder Hazrat Usama verstorben ist. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, das sind Waisenkinder. Diese Kinder haben nicht mehr ihren Vater bei sich.
natürlich hast du das Beste für sie gedacht, aber frag die Tochter, wo diese heiraten möchte, und wenn ihre Meinung zählt hierbei, und wenn sie in einem anderen Hause heiraten möchte, so soll dies erfüllt werden. So wurde auch danach gehandelt, und die Tochter heiratete jemand anderen, und dies zeigt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam besonders darauf geachtet hat bei der Hochzeit, dass das Mädchen die Absicht des Mädchen sehr wichtig ist, und vor allem die Waisenkinder, für die Waisenkinder gesorgt werden soll. Hazrat Qadama war besonders in der Gehorsamkeit vertieft, war jemand, der sehr in der Liebe des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vertieft war, und möge Allah uns die Kraft geben, auch solche Personen zu werden. Nach dem Gebet werde ich auch eine Namaz Janaza in Abwesenheit leiten von einer gewissen Frau Bhatti Saiba, die in Karachi sehr lange in Sadr Jamaat in Karachi war. Sie ist am 27. September im Alter von 93 Jahren verstorben. Ihr Vater war Dr. Ghulam Ali, er war ein Gefährte des verheißenen Messias al-Islam. Ihr Vater war ein Arzt in der Armee, und er musste aufgrund dieser Tätigkeit oft seinen Wohnsitz ändern, und egal wo er hingegangen ist, hat er eine spirituelle Atmosphäre hergestellt, und dies war eine Handlung, die die Gefährten stets praktiziert haben. Und Dr. Sahib hat, als er auch immer seinen Wohnsitz änderte, die Jamaat an diesen Orten gegründet und sein Büro auch für die Jamaat geöffnet. Er wollte, dass seine Familie stets mit der Jamaat verbunden blieb. Die Mutter von Dr. Amtafis Bhatti Saiba war auch, die stets der Jamaat gedient hat. Sie hat in Qadian in dieser spirituellen Atmosphäre gelebt. Amtul Hafiz Bhatti Saiba hat in Qadian ihr Matric absolviert. Sie nahm an den Darsul Quran von Hazrat Musleh Maud teil. Ihre Hochzeit fand in der Verwandtschaft statt, mütterlicherseits. Hazrat Musleh Maud hat geschrieben, dass ich in einer Vision sah, dass eine Frau, eine Mutter, einen Brief mir gegeben hat über ihre Tochter, über die Hochzeitsgelegenheit. Und kurz danach geschah dies auch in der Realität, und dies war die Person. Und er sagte, dies habe ich genau auch in meiner Vision gerade eben gesehen. Und Hazrat Musleh Maud hat dieser Hochzeit zugestimmt. Nach der Hochzeit wohnten sie in Karachi. Hierbei haben sie auch die Jamaat gegründet, beziehungsweise viele Opferbereitschaft für die Jamaat gezeigt. Sie hat hier gelernt und hat auch einen Abschluss in Arabisch erhalten. Im Jahre 1975 ist ihr Ehemann nach Afrika gelangen für seine Arbeit, und sie ist auch immer wieder nach Afrika gegangen und war auch in Liberia wohnhaft und hat dort gearbeitet. Sie war von den Mujahideen des Tehrik-e-Jadid,
Sie hat Urkunden und Preise für ihren Dienst in der Lajna Imaila erhalten. Sie war Sadr Lajna Zilla Karachi. Und Karachi ist eine sehr große Stadt und hat dort sehr viel die Menschen besucht, die Jamaat besucht und dort organisatorisch die Jamaat etabliert. Ihre Dienste sind über 70 Jahre verteilt. Zurzeit ist die Sadr Lajna Zilla Karachi Abdul Nur Sahiba. Sie sagt, Abdul Hafiz Sahiba hat sehr viel geleistet und sie war eine sehr fromme Person und sie war sehr sanftmütig und hat alle Dinge aufgeschrieben, damit sie als Menschen zu ihr kamen und sprachen, damit sie diese nicht vergessen hat, diese sofort weitergeleitet. Und sie hat immer mit Treue und Gehorsamkeit ihre Arbeit geleistet und hat stets der Institution des Khilafat Gehorsamkeit gezeigt. Sie war sehr liebevoll. Sie war nicht eine Person, die wie eine Vorgesetzte auftritt, wie ein Offizier auftritt. Sie war sehr geduldig, sehr standhaft. Das heißt, ihre größte gute Eigenschaft war ihre Geduld und ihre Standhaftigkeit. Und sie war ihre Ehe sehr viel in ihre Ehe investierte und ihr Ehe verlief sehr gut und half auch anderen Personen. Und dies sind Probleme, die entstanden sind auch heutzutage, dass es viele Eheprobleme gibt, möge alle Personen Recht leiten hierbei in ihren Problemen. Und sie hat Generalsekretärin von dem Ort von Karachi sagt, sie hat sehr liebevoll mit uns gearbeitet, hat uns immer recht geleitet. Ihre Schwiegertochter sagt, sie war sehr fokussiert darauf, dass ihre Kinder und die Jamaat den Heiligen Koran, die Rezitation des Heiligen Koran erlernen. Und hat stets versucht, die Rechte und ihre Pflichten zu erfüllen und die Rechte der Mitmenschen zu erfüllen. Möge Allah ihr einen hohen Platz im Paradies gewähren und ihre Kinder nach ihrem Vorbild leiten. Die zweite Person, die verstorben ist, Adnan Saib aus Belgien. Er war National Secretary Amur Kharja. Ihr Bruder war der erste Ahmadi in Belgien, der in den 60er Jahren den Islam Ahmadiyyat angenommen hat. Adnan Sahib hat nicht aufgrund dieser Tatsache den Islam angenommen, sondern er hat selbst darüber studiert und nachgedacht und hat dann den Islam akzeptiert und hat danach sehr viel Opferbereitschaft und sehr viel Dienst geleistet. In einer Versammlung in Belgien hat Hazrat Khalif al-Masih Rabi, der vierte Khalif, einmal ihn ansprechend gesagt, ich habe einen solchen Übersetzer, der in der holländischen Sprache und in der französischen Sprache übersetzen kann. Und er war jemand, der sehr, sehr große Leistung erbracht hat. Es heißt, er war
Er hatte ein Krebsleiden und als dies mit der Gnade Allahs zum Teil besser wurde, ist er immer wieder gekommen, um Dienst zu leisten, um weiter für die Jamaat zu arbeiten. Er war von Beginn an Mitglied der Publikationsabteilung in Belgien und er hat auch sehr viel hierbei Dienst geleistet und hat vielen Menschen über die Jamaat Ahmadi aufgeklärt und die Botschaft gegeben und hat auch im hohen Alter, auch als er weiterhin krank wurde, seine Arbeiten verantwortungsvoll erfüllt. Auch als ich ihn als er National Secretary Amir Kharja wurde, hat er diese Aufgaben stets in sehr gutem Umfang erfüllt und hat auch weiterhin Publikationsarbeiten getätigt und Übersetzungsarbeiten. Adnan Sahib sagte in verschiedenen Reisen, dass seine Krankheit eine besondere Segnung war, denn in dieser Zeit hatte ich die Möglichkeit, die Bücher des Weißen Messias al-Islam detailliert zu lesen und das hat mich noch weiterentwickelt. In seinen letzten Tagen sagte er stets zu seinem großen Bruder, älteren Bruder, dass er sich mehr um den Glauben kümmern sollte, statt in der Welt gefangen zu sein. Und sagte auch der Jamaat, dass sein Bruder, Dienst von seinem Bruder, er auch Dienst in der Abteilung Amir Kharja leisten soll. Als er den Islam annahm und nach Holland ging und mit Imam Bashir Saab sich getroffen hat, nahm er in diesem Moment den Islam an und hat, als er den 4. Khalifen in Belgien traf, sagte er, beten Sie für mich, dass Gott mich stets standhaft hält. Adnan Saabs Mutter sagt, dass sein Vater sich nicht um die Welt geschert hat und genauso war auch mein Sohn. Er war jemand, der stets gebetet hat und konzentriert und mit Aufmerksamkeit und hat stets an seinen Glauben gedacht, hat die Freitagsansprachen des Khalifen angehört und hat darüber nachgesinnt und darüber nachgedacht und hat den Heiligen Koran rezitiert und hat eine große Liebe zum Khilafat gehabt. Möge Allah seine Ränge erhöhen und ihn segnen. Und möge Allah der Jamaat weiterhin solche Vorbilder gewähren. Er hinterlässt eine Frau und einen Sohn. Möge Allah diesen Menschen Geduld, den Hinterbliebenen Geduld geben und dass sie auch sich dementsprechend weiterentwickeln. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر